Mist. Ich habe mich erkältet. Diese Hexe. Sie hat meine Uniform. Snake, sind Sie okay? Es ging mir schon besser. Wie geht's Meryl? Snake, die Regierung gibt den Forderungen nicht nach. Wir werden versuchen, mehr Zeit zu gewinnen. Colonel, stellen Sie sich nicht dumm. Es tut mir leid wegen Meryl. Aber hören Sie endlich auf zu lügen. Wovon sprechen Sie? Metal Gear sollte einen neu entwickelten Atomsprengkopf abschießen, nicht wahr? Sie wussten es die ganze Zeit. Warum haben Sie nichts gesagt? Tut mir leid. Sie haben sich verändert, Colonel. Metal Gear, geheime Atomwaffenforschung. Weiß das Weiße Haus davon? Wie weit ist es darin verstrickt? Soviel ich weiß, war der Präsident zumindest bis gestern noch nicht über das Projekt Rex informiert. Also nur die, die es wissen müssen. Dies ist eine heikle Zeit. Sogar unkritische Atomtests erregen ein ziemliches Aufsehen. Einfach, was man leugnen kann. Nun ja, morgen unterzeichnen der Präsident und sein russischer Amtskollege das START-3-Abkommen. Ach so, daher das Ultimatum. Genau, Snake. Deswegen darf dieser Terrorangriff nicht an die Öffentlichkeit dringen. Wir haben weder START 2 ratifiziert, noch das Problem der Raketenabwehr vor Ort gelöst. Es geht hier um den Ruf des Präsidenten und Amerikas Platz als die größte Supermacht der Welt. Patriotismus als Vorwand, die Verfassung zu umgehen. Bitte, Snake, stoppen Sie sie! Deshalb sollte ich. Sie sind der Einzige, der das kann! Sagen Sie mir die Wahrheit über diesen neuen Atomsprengkopf. Ich sagte es schon, ich kenne keine Einzelheiten. Das glaube ich nicht. Wenn die Situation so ernst ist, deshalb geben Sie nicht nach und geben Ihnen den Körper des Big Boss. Sehen Sie, Gibt es einen bestimmten Grund dafür? Etwas, das Sie mir nicht gesagt haben. Der Präsident hat sich öffentlich gegen Eugenik-Experimente ausgesprochen. Wir wollen nicht, dass die Existenz der Genomarmee bekannt wird. Und das ist der einzige Grund? Ach, zum Teufel. tut mir leid. Der tote DARPA-Chef liegt hier direkt neben mir. Armer Mann. Merkwürdig. Er sieht aus und riecht, als ob er seit Tagen tot wäre. Er hat kein Blut mehr im Körper. Ein Blut? Zum Verlangsamen der Verwesung? Keine Ahnung. Aber der Chef starb erst vor ein paar Stunden? Ja, aber er fängt schon an zu verwesen. Wie kommt das zustande? Etwas in seinem Blut, das Sie wollten? Kaum, nur die Nanomaschinen und den Transmitter. Hat der Chef den Sprengcode verraten? Ich fürchte ja. Sieht aus, als hätten Sie beide Codes und sind zum Abschuss bereit. Verdammt, kann das verhindert werden? Es gibt anscheinend eine Notfallvorrichtung, die den Sprengcode abbrechen kann. Eine von Armstech heimlich installierte Gegenmaßnahme. Die muss mit 3 Schlüsseln entsichert werden. Und wo sind die Schlüssel? Ich habe einen, weiß aber nicht, wo die anderen sind. Und außerdem bin ich hier eingesperrt. Dann bleibt uns keine Wahl. Vergessen Sie die Schlüssel. Ihre Priorität musste nun sein, Metal Gear zu zerstören. Tut mir leid, alles auf Sie zu schieben, aber wir haben nur Sie. Rechnen Sie aus und gehen Sie zum Sendeturm. Naomi, bitte. Reden Sie. Lassen Sie mich den Schmerz vergessen. Was kann ich sagen? Irgendwas. Ich kann das nicht sehr gut. Bitte. Erzählen Sie von sich. Von mir? Das ist schwierig. Familie. Das ist kein glückliches Thema. Ich habe keine Familie. Nein. Es gab einen Mann, der angeblich mein Vater war. Wo ist er? Tot. Durch
Durch meine Hand. Big Boss? Was? Big Boss? Das wusste ich nicht. Das konnten sie auch nicht. Das geschah vor 6 Jahren in Sansibar. Nur Snake und ich kennen die ganze Wahrheit dessen, was dort geschah. So, ist das wahr? War Big Boss wirklich Ihr Vater? Das hat er gesagt. Mehr weiß ich nicht. Und Sie haben ihn trotzdem getötet? Ja, Wieso? er wollte es so. Manche Menschen müssen getötet werden. Das ist Vatermord. Ja, das ist das Trauma, von dem Mantis gesprochen hat. Unser gemeinsames Trauma. Verließen Sie deswegen Foxhound? Sagen wir, ich musste eine Weile allein sein. Und Alaska war der perfekte Ort. Snake. Ich hatte auch keine richtige Familie. Nur einen großen Bruder, der meine Schule bezahlte. Keine Blutsverwandtschaft. Und er war viel älter als ich. Wo ist er? Er ist tot. Tut mir leid. Snake, gibt es eine Frau in Ihrem Leben? Wenn man durch so viele Kriege wie ich gekommen ist, fällt es schwer zu vertrauen. Freunde? Roy Campbell. Sie halten mich noch für einen Freund? Und das wär's? Nein, es gab noch jemanden. Frank Jäger. Der treueste Leutnant des Big Boss. Und das einzige Foxhound-Mitglied mit dem Codenamen Fox. Gray Fox. Ah, Ich lernte viel von ihm. aber wolltet ihr euch nicht gegenseitig töten? Ja, das stimmt. In Sansibar. Es war nichts Persönliches. Wir waren einfach nur Söldner verschiedener Armeen. Und sie nennen sich noch Freunde? Krieg ist kein Grund, eine Freundschaft zu beenden. Das ist Wahnsinn. Ich traf ihn zuerst auf dem Schlachtfeld. Er war ein Gefangener von Outer Heaven. Aber er sah nicht wie ein Gefangener aus. Er war immer cool und präzise. Ich war noch neu. Und er brachte mir die Tricks bei. Kannten Sie ihn gut? Nein, wir sprachen nie über unser Privatleben. Eine ungeschriebene Regel. Beim nächsten Treffen auf dem Schlachtfeld waren wir Feinde. Wir kämpften ohne Waffen in einem Minenfeld. Das klingt für die meisten merkwürdig, aber wir übten nur unseren Beruf aus. Es ist wie ein Sport. Männer und ihre Spielchen. Ihr seid wie Tiere. Sie haben recht. Wir sind Tiere. Wenn Sie Freunde sind, wie erklären Sie sich das Verhalten des Ninjas? Ich weiß nicht. Das sind eure Gene. Ihr seid zur Gewalt prädestiniert. Sie haben es mit Ihren Genen, nicht? Hören Sie, Naomi. Was führte Sie eigentlich zur Genforschung? Ich wusste nie, wer meine Eltern waren oder wie sie aussahen. Ich denke, ich kam zur Genetik, um herauszufinden, weshalb ich so bin, wie ich bin. Sie erforschten die DNA. Ja, ich hoffte anhand meiner Genstruktur herauszufinden, wer ich wirklich bin. Ich hoffte, durch Analysieren der genetischen Informationen Lücken im Gedächtnis füllen zu können. Gedächtnis ist in der DNA gespeichert? Wir sind nicht sicher, aber wir wissen, dass das genetische Schicksal eines Menschen von 4 Elementen in der DNA bestimmt wird. Was ist mit meinem Schicksal? Sie kennen doch meine DNA-Folge. Ihr Schicksal? Tut mir leid, ich weiß es nicht. Natürlich nicht. Sie sind Wissenschaftlerin, keine Wahrsagerin. Ha. Oh, mein Magen, verdammt. Hey, ich bin hier! Wo?
Ich bin's. Otacon! Wow, die haben sogar Sie geschnappt? Schnell, ich muss hier raus! Loslassen, das tut weh. Schnell! Ist das eine Art, um einen Gefallen zu bitten? Loslassen! Mann, das ist ja wie ein Tierkäfig. Der Gestank. Schau ihn dir an. Igitt, das ist der DARPA-Chef. Wenn du dich nicht beeilst und mich hier rausholst, liege ich bald neben ihm. Diese Schufte. Das Schloss geht mit der Karte nicht auf. Sie brauchen einen Schlüssel, wie die Soldaten ihn haben. Was machst du denn hier? Ich dachte, Sie hätten Hunger. Wenn Sie Essen brauchen, kann ich Ihnen später noch mehr bringen. Und ich habe diese Karte für Sie. Stufe 6. Das lässt Sie aus der Folterkammer. Hier, nehmen Sie das auch. Was ist das? Ein Taschentuch. Ich hab's von Sniper Wolf. Warum? Ich weiß nicht warum, aber sie ist so nett zu mir. Das klingt mir fast wie das Stockholm-Syndrom. Ich kümmerte mich um die Hunde. Als die Terroristen hier übernahmen, wollten sie alle Hunde erschießen. Aber Sniper Wolf stoppte sie. Ich durfte sie sogar füttern, wenn ich gefragt habe. Sie mag Hunde. Sie ist bestimmt ein guter Mensch. Tun Sie ihr nichts an. Aufwachen, du Idiot! Sie hat auf Meryl geschossen! Na, ich habe mein Möglichstes getan. Sie wollen eine Atomrakete zünden. Ich muss sie stoppen. Dann müssen Sie am Sendeturm vorbeikommen können. Erst musst du mich hier rausholen. Hey, ich versuche mein Bestes. Die Wache hat den Schlüssel. Überwältige sie. Mach mal Pause. Ich bin kein Soldat. Ich kann das nicht. Du musst. Der bringt mich um. Oh nein, er kommt zurück. Bis bald. Warte! Was ist los? Halten Sie die Klappe! So ein Dreck. Das Erkältungszeug macht mich fertig. Und es hilft nichts. Bin so müde. Ich laufe ein bisschen.
Otacon. Gut, haben Sie den Schlüssel? Der Ninja.
Sparen Sie Ihre Kraft. So dumm von mir. Ich wollte Soldatin sein. Aber Krieg ist hässlich. Da ist nichts Heldenhaftes dran. Snake, bitte, retten Sie sich. Leben Sie und glauben Sie an die Menschen. Vergessen Sie mich nicht. Snake, wegen Meryl. Colonel, es tut mir leid. Hören Sie zu. Ich konnte sie nicht beschützen. Snake, schon gut. Sie haben alles getan. Hören Sie auf. Colonel, Sie wollte freiwillig zur Armee. Sie war darauf vorbereitet. Sie liegen falsch. Meryl glaubte, Soldatin werden zu müssen. Glaubte, es sei der einzige Weg. Sie dachte, es würde sie ihrem verstorbenen Vater näher bringen. Das hat sie gesagt? Sie war nicht zum Kampf bereit. Ich hätte sie nicht antreiben sollen. Ich trage die Verantwortung. Snake, das klingt nicht nach Ihnen. Erste, was gibt's? Tut mir leid, gehorcht zu haben, aber ich kann da nicht mehr zuhören. Master, Snake, bedauern Sie, was Sie wollen, das ist menschlich. Aber hören Sie auf, sich selber Vorwürfe zu machen für Dinge, die in der Vergangenheit liegen. Das treibt Sie noch in den Wahnsinn. Er hat recht. Lassen Sie es sein. Das passt nicht zur Legende. Außerdem ist Meryl unseres Wissens nach in guter Verfassung, nicht wahr? Mei Ling, Snake, vergessen Sie Meryl. Stoppen Sie Liquid. Meryl würde das so wollen. Sie haben recht. Meryl würde dasselbe sagen. Snake? Was? Meryl, sie ist Ihnen ans Herz gewachsen, wie? Ja, allerdings. Es gibt nicht allzu viele Frauen wie sie. Das meinte ich nicht. Sie ist die Nichte des Colonels und eine Mitstreiterin. Ach, hören Sie. Ist das ein Polizeiverhör oder was? Nein, bloß... Das sind wohl die Gene. Die Gene? Wovon sprechen Sie, Colonel? Mir fiel gerade ein, dass Naomis Großvater beim FBI war. War er nicht ein Ermittler, einer von Hoovers persönlichen Assistenten? Stimmt das? Ja, das stimmt. Er war Japaner und ging später undercover, um einen Mafia-Paten dingfest zu machen. Wann war das? Oh, in den 50er Jahren, glaube ich. Wo? New York, glaube ich. Naomi, ich dachte, Sie hätten keine Familie. Ich habe das viel später als Erwachsene recherchiert. Mein Großvater war schon tot, als ich über ihn erfuhr. Ich hatte nie die Gelegenheit, ihn zu treffen. Ach so. Snake, viel Glück. Passen Sie auf, Snake.
Mist! Snake! Leider kann ich dich hier nicht durchlassen. Liquid! Du gehst nicht mehr weiter. Sterb! Ziemlich tief. Ich brauche ein Seil. Mit meinem Seil müsste ich es schaffen. Ja, was willst du denn machen? Einen Hain mit bloßen Händen bekämpfen? Jetzt gehörst du mir! Wenn ich hier bleibe, ist es aus. So seilen Sie sich ab.
Nicht schießen! Ich bin's, nicht schießen! Snake, ich bin's! Otacon, wie kommst du hierher? War kein so dramatischer Auftritt wie der Ihre, glauben Sie mir. Ich kriege Höhenkoller. Du hast zugesehen. Ja, ich habe zugesehen. Ich war hinten auf Ihrem Truck. Mit Hilfe der Tarnung. Wie kamst du hier hoch? Mit dem Lift natürlich. Die Treppe im ersten Stock ist zerstört. Deswegen nahm ich den Aufzug. Der Aufzug funktionierte? Ja, funktionierte. Sie sind unglaublich. Wie ein Filmheld oder sowas. Nein, leider nicht. Im Film rettet der Held immer das Mädchen. Sie meinen Meryl? Sorry, vergessen Sie, was ich gesagt habe. Snake, ich muss Sie etwas Wichtiges fragen. Deswegen bin ich Ihnen gefolgt. Haben Sie je jemanden geliebt? Du bist hier, um mich das zu fragen? Nein, ich meine, ich wollte wissen, ob Sie auch Soldaten verlieben. Was willst du mir sagen? Glauben Sie, Liebe kann sogar auf dem Schlachtfeld blühen? Ja, schon. Liebe ist überall möglich und jederzeit. Aber wenn man jemanden liebt, dann muss man diese Person auch beschützen können. Das denke ich auch. Ich muss um einen Gefallen bitten. Oh. Keine Sorge, es ist leicht. Ich habe schon gesagt, ich will keinem wehtun. Das musst du auch nicht. Okay. Der Aufzug sitzt da unten fest. Kannst du ihn für mich in Gang setzen? Siehst du? Merkwürdig. Vorher funktionierte er und jetzt nicht mehr. Vielleicht die Schalltafel. Kannst du sie reparieren? Woher ging er? Wenn es nur der Mechanismus ist, überlassen Sie es mir. Ich muss mich um eine laute Fliege kümmern. Okay, ich bleibe hier und halte die Stellung. Viel Glück. Du siehst wirklich übel aus. Bist du okay? Keine Sorge. So macht das nichts. Ich tue einfach, als gäb's mich nicht. Dann habe ich keine Angst. Seltsame Logik. Ich verlasse mich auf dich.
kriecht die Schlange aus ihrem Versteck. Bist du bereit, mein Bruder? Warum nennst du mich Bruder? Wer zum Teufel bist du? Ich bin du. Ich bin dein Schatten. Was? Frag den Vater, den du getötet hast. Ich schick dich zu ihm in die Hölle.
Das spart mir die Einäscherung. Snake, der Lift funktioniert. Repariert. Nein, komischerweise. Er bewegte sich von selbst. Er kommt auf Sie zu. Ist das möglich? Was war denn diese Explosion? Oh, ich musste den Helikopter abschießen. Abschießen? Unglaublich, Snake. Hörst du? Nur um sicher zu gehen. Das hier ist der Weg zum Lager, wo Metal Gear geparkt ist. Ja, der Eingang zum unterirdischen Hangar befindet sich hinten an diesem Schneefeld. Okay, versteck dich an einem sicheren Platz. Ich verzieh mich eine Weile. Ich weiß. Habe alles verstanden. Und komm mir nicht in die Quere. Spiel nicht den Helden. Okay, rufen Sie mich, falls nötig. Gibt's was, Snake? Snake, ich habe etwas vergessen, was ich sagen wollte. Was? In meinem Labor waren 5 Tarnanzug-Prototypen. Ja und? Minus den ich trage, bleiben noch 4. Erste Stufe Mathe. Ich halte mit. Ich wollte einen für Sie holen. Deshalb ging ich ins Labor und Ja? die restlichen 4 waren weg. Dann auch der Aufzug, den ich überprüft habe.
Es ist komisch. Jemand schien ihn mit Absicht gestoppt zu haben. Als du drin warst, ging da der Alarm wegen Übergewicht los. Das hat mir auch Sorgen gemacht. Der Alarm ging los und ich bin auf keinen Fall zu schwer. Wie viel wiegst du? Circa 62 Kilo. Aber der Lift hat ein Limit von 350 Kilo. Man braucht mindestens 5 Leute, um das zu überschreiten. Snake, passen Sie auf! Die Jungs mit Titananzügen sind bei Ihnen da drin! Zu spät, Snake. Jetzt stirb! Was ist, Snake? Snake, in China sagt man, wer durchs Melonenfeld geht, richte nicht seine Sandalen. Das heißt, in schlimmen Lagen muss man das Wichtige im Auge behalten. Verlieren Sie nicht die Perspektive.